bücken, ich hab das schon gesehen. Gib mir her, sagst Zifix, ja? Ich hab da was für dich. So. Das ist so ein Fresspaket aus München, ne? Das kenn ich aus der Werbung. Aber das habe ich schon vermisst. Wieso kommt denn das zu Erna? Vielleicht hat die Briefträger ein Hüftlein oder keine Lust zum Treppenstein oder so. Das ist ja schon letzte Woche noch gekommen. Soll vorkommen.